Vor ein paar Tagen hatte ich in Lower Pisang vorgeschlagen, statt einem Restday in Manang inklusive Tagestour zum Ice Lake den Tilicho Lake Track als Akklimatisierungstour einzubauen. Nach ein paar Überlegungen hin und her entschieden wir uns dann doch für den dreitägigen Track zum größten See der Welt, dem Tilicho Lake. Daher übernachteten wir statt in Manang im höher gelegenen und somit akklimatisierungsgünstigeren Lower Khang Sa. So, guten Morgen, nächste Tour. Hier komplett abseits vom Annapurna Circle. Auf dem Weg zum Tilicho Lake haben wir kaum noch Leute und Mitwanderer. Auch das Hotel ganz allein für uns gehabt. Ja, und jetzt laufen wir heute die Etappe hoch über die magischen 4000 Meter zum Tilicho Base Camp. Genau, und das wird halt wegtechnisch dann heute auch mal interessanter, weil es hier sowieso keine Straßen mehr gibt, noch keine Ortschaften mehr. Also richtiges Wandern. Hinter Khang Sa eröffnete sich das Zweigtal, dessen Berge jetzt unser neues Ziel waren. Kurz vor den 4000 Metern entdeckten wir Toregamp, ein sehr altes buddhistisches Kloster. Ein Altar wurde zu Ehren des Dalai Lamas errichtet, der einst das Kloster besuchte. Es wurde gerade restauriert. Ein weiter Arbeitsweg für diese Leute. Herzlichen Glückwunsch, Mädels. 4000 Meter Marke. Echt jetzt? Der Höhenweg führte immer weiter in das verlassene Tal. Auf über 4000 Metern nun kaum mehr Vegetation. Doch den Blick in Richtung Great Barrier unabgewendet. Nach einem weiteren Aufstieg erschien Khang Sa Kang. Dann erreichten wir die Landslides. Ein erstmals alpiner Weg, der etwas Trittsicherheit verlangte. Man musste aufpassen, nicht abzurutschen und auf herabrutschende Felsen achten. Die durch Winderosion feingeschliffenen Felszacken auf dem steilen Geröllfeld sahen unwirklich aus. Sehr beeindruckend. Ich dachte eigentlich nicht, dass dort wirklich die Pferde nicht abrutschen und so, weil es war schon ganz schön... Boah. Im Tal dahinter das Base Camp. Quartier auf über 4000 Metern. Wir sind jetzt hier im Basecamp angekommen vom Tilicho Lake.
Schlafplatzhöhe auf 4200 Meter erreicht. Unsere zwei hier im Zimmer sind ganz schön erledigt. Der Weg war heute auch ein bisschen alpiner, ein bisschen interessanter, aber eigentlich war es eine ganz kurze Etappe. Naja, und morgen werden wir recht früh dann aufbrechen, um noch die letzten 3 Stunden zum Tilicho Lake hochzugehen. Das sind dann noch mal ein paar Höhenmeter. Hier ist ein bisschen teurer, hier gibt es keinen Strom, aber sonst ist der Komfort eigentlich noch immer super. So, die erschöpfte, geschwächte und halbtote Wandergruppe stärkt sich wieder für neue Taten. Kadi? Ja, Was ist los? nix. Gehen wir Geh mal zu den Pferden. Gehen wir zu den Pferden? Ja! Okay. Ja, weil jetzt halt da draußen die ganzen Jacks rumrennen, haben wir halt voll Bock jetzt gerade irgendwie auf Jackburger. Aber wir wissen es nicht. Und der arme Kana, der muss draußen in so einem Zelt schlafen. Die arme Sau. Hey, die machen hier echt was mit, die Nepalis. Oh, that's nice. Looks quite comfortable. So, morgendlicher Aufbruch zum Tilicho Lake. Es ist jetzt 4:30. So, let's go. In tiefster Nacht war der Boden gefroren. Nur dünne, kalte Luft zum Atmen und das Ziel vor Augen. Wenn du dort rausgehst, um deine Identität zu leben und sie dich an deine Grenzen bringt, dann spreche ich von Freiheit, von Freundschaft und von süßem Leid. Jay, der bereits leichte Grippe hatte, kehrte um, doch wir alle mussten kämpfen. Winzige Schritte, Kopfschmerzen, körperlicher Stress. Dort oben haben wir einen neuen Horizont überschritten. Eine Mischung aus Euphorie und Erschöpfung. Wir waren am höchsten See der Welt, auf 5000 Metern angekommen. Eine kleine Lawine vom Tilicho Peak. Jo, wir sind jetzt wieder unten, waren jetzt auf dem Tilicho Lake, der höchste See der Welt. Aber man muss echt sagen, 5000 Höhenmeter, das ist nochmal eine ganz andere Nummer. Das haben wir heute echt zu spüren bekommen, wie knackig das doch ist, wie dünn die Luft da wird auf der Höhe. Da werden wir am Turung La auch echt ordentlich zu kämpfen haben. Wir sind jetzt schon ganz schnell erledigt, müssen aber jetzt noch die gestrige Etappe auch wieder zurücklaufen.
Benni, easy going heute, oder? Easy going. Durch den Aufstieg waren wir bereits gut erschöpft. Trotzdem machten wir uns gegen Mittag bereits wieder auf den Rückweg in Richtung Manangtal bis nach Srikata. Ja, das jetzt nicht auf. Doch, die beiden unterhalten sich nämlich gerade übers Eis. Nein. Schokolade, Eis und Süßigkeiten. Du siehst gut aus. Unbedingt. Gut aus! Also verhältnismäßig. Jay, wo ist mein Krokantbecher? Hocken wir hier alle schön abends beim Feuer. Ich habe jemanden gefunden, der kennt mich über Facebook. Total lustig. So, jetzt bist du Teil davon. Ja, jetzt warten wir aufs Essen. Boah, das riecht ja bis hier. Julian!